Tochter Zion, freue dich, jauchze laut Jerusalem. Sieh, dein König kommt zu dir, ja, er kommt, der Friedenfürst, Tochter Zion, freue dich, jauchze laut Jerusalem. O Zioner, Davids Sohn, sei gegrüßet, König mit. Ewig steht dein Friedenstron. Du des Leben, Vaters Kind, O Zioner, Davids Sohn, sei gegrüßet, König mit. Wir haben gerade das Lied gehört, Tochter Zion, freue dich. Der Komponist ist Georg Friedrich Händel und es ist ursprünglich ein Chor aus dem Oratorium Judas Maccabeus. Die Melodie regt natürlich verschiedene Komponisten an, sich darüber zu verbreiten. Unter anderem auch den Felix Alexandre Guillemont. Der hat eine Paraphrase geschrieben über den Chor aus Judas Maccabeus nach Georg Friedrich Händel. Der hat eine Paraphrase geschrieben über den Chor aus dem Oratorium. Der hat eine Paraphrase geschrieben über den Chor aus dem Oratorium wann. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020